우리 로마서 12장 1절 한번 보겠습니다. Wir schlagen auf Römer Kapitel 12, Vers 1. 로마서 12장 1절부터 2절 말씀 우리 같이 한번 읽고 시작하겠습니다. Römer 12, 1 und 2 wollen wir gemeinsam lesen. 그러므로 Und ich ermahne 형제들아 euch nun, 내가 ihr Brüder, 하나님의 angesichts der 모든 자비하심으로 Barmherzigkeit Gottes, 너희를 dass ihr eure 권하노니 Leiber 너희 darbringt 몸을 als ein 하나님이 lebendiges, 기뻐하시는 heiliges, Gott 거룩한 산 제사로 wohlgefälliges 드리라. Opfer, das 이는 sei 너희의 euer 드릴 vernünftiger 영적 Gottesdienst. 예배니라. Und passt euch nicht 너희는 diesem 이 세대를 Weltlauf an, 본받지 말고 sondern lasst euch in 오직 eurem 마음을 Wesen 새롭게 함으로 verwandeln 변화를 durch die 받아 Erneuerung 하나님의 eures Sinnes, 선하시고 damit ihr 기뻐하시고 prüfen könnt, 온전하신 was 뜻이 der gute 무엇인지 und wohlgefällige 분별하도록 vollkommene 하라. Wille Gottes ist. 오늘은 우리 하나님이 기뻐하시는 거룩한 산 제사라는 제목으로 생각해 보려고 합니다. Heute haben wir das Thema ein lebendiges, heiliges und Gott wohlgefälliges Opfer. 자, 우리는 하나님의 몸된 교회에서 전해지는 은혜의 복음을 들었습니다. Wir haben das Evangelium der Gnade gehört in der Gemeinde, welche der Leib Christi ist. 뿐만 아니라 구원받은 이후에도 하나님께서 교회를 통해 들려주시는 말씀, 또 많은 은혜들을 받았습니다. Und nicht nur das, sondern nach der Rettung haben wir auch viel von der Gnade Gottes gehört. 자, 그런데 정말 내가 구원받은 사람이라는 것을 여러분 무엇으로 증명할 수 있을까요? Aber wodurch können sie sich beweisen, dass sie wirklich errettet sind? 에베소서 2장에 구원은 하나님의 선물이다라고 말씀하신 것처럼 아무도 행함으로 구원받을 수는 없습니다. In Epheser Kapitel 2 steht, die Errettung ist eine Gabe oder Geschenk Gottes. Das bedeutet, keiner kann durch seine eigenen Werke gerettet 오직 werden. 하나님의 은혜입니다. Und es ist nur allein die Gnade Gottes. 그런데 그 은혜를 받은 사람에게서 아무런 행함이 나타나지 않는다면 그 사람의 구원을 무엇으로 확증할 수 있을까요? Wenn wir aber diese Gnade empfangen haben, aber wenn wir wirklich gar kein Werke zeigen, wodurch können wir unseren Glauben sichtbar machen? 야고보서 2장 17절입니다. Jakobus Kapitel 2, Vers 17, 2장 17절 18절 말씀 17 und 18. 자매님 So ist es auch mit dem Glauben. Wenn er keine Werke hat, so ist er an und für sich tot. Da wird dann einer sagen, du hast Glauben und ich habe Werke, beweise mir doch deinen Glauben aus deinen Werke und ich werde dir aus meinen Werken meinen Glauben beweisen. 행함은 믿음을 보여주는 가장 확실한 증거입니다. Also Werk, das Werk ist natürlich der sicherste Beweis, wodurch wir unseren Glauben zeigen können. 그리스도인의 삶에서는 반드시 믿음으로 살아가는 행함이 나타나야 합니다. Und in unserem christlichen Leben sollten natürlich viele Werke gezeigt werden, die dann umgesetzt werden. 여러분 구원 받으셨는데 정말로 이전 것은 지나가고 새 것이 되셨습니까? Sie sind ja jetzt errettet, deswegen frage ich mal Sie, meinen Sie wirklich, das Alte ist vergangen und es ist alles neu geworden? 새 것이 되었다면 새로운 삶을 사는 것이 당연합니다. Und wenn alles wirklich neu geworden ist, dann müssen Sie auch ein neues Leben leben. 그런데 아직도 여전히 버리지 못하는 육신의 그 나쁜 습성들, 구원받기 전에 즐겨보고 즐겨 듣던 것들, 또 어제와 동일한 죄를 오늘도 반복하고 있다면 왜 그럴까요? Aber vielleicht haben Sie immer noch alte Gewohnheiten, die Sie nicht ablegen können, was Sie gerne gesehen haben, was Sie gerne gehört haben vor der Errettung und Sie begehen immer noch die Sünde, die Sie gestern auch schon begangen haben und Sie können davon nicht loswerden. Woran liegt es dann? 우리가 세상에서도 뭐 회사를 옮기거나 어디 이사를 가도 생활 습관들이 바뀌게 됩니다. Und in der Welt ist es ja auch so, wenn wir irgendwohin umziehen oder wenn wir unseren Arbeitsplatz gewechselt haben, dann entstehen ja einige Veränderungen in unserem Leben. 그런데 우리는 요한복음 5장 24절 말씀처럼 사망에서 생명으로 옮긴 자들입니다. Aber wir haben eine größere Veränderung erlebt. In Johannes Kapitel 5, Vers 24 steht, wir sind vom Tod ins Leben hindurchgedrungen worden. 여러분 구원받기 전과 나는 지금 어떤 모습이 달라졌을까요? In welchem Sinne haben sie sich verändert vor der Errettung und nach der Errettung? 우리 오늘 본문 로마서 12장 1절 말씀에서는 자기 몸을 하나님께 거룩한 산 제사로 드리라라고 하셨습니다. Römer Kapitel 12, Vers 1, also unsere Hauptbibelstelle, sagt uns, wir sollten unser Leib als ein lebendiges Opfer darbringen. 갈라디아서 2장은 한번 넘겨보겠습니다. Wir gehen mal zu Galater Kapitel 2, 찾았으면 우리 같이 한번 uns 읽어보겠습니다. gemeinsam lesen. 내가 그리스도와 함께 gekreuzigt 십자가에 und nun 못 lebe ich, 박혔나니 aber nicht mehr 그런즉 selbst, 이제는 sondern 내가 산 Christus 것이 lebt 아니요 in mir. 오직 내 Was ich aber 안에 jetzt im 그리스도께서 Fleisch 사신 lebe, 것이라. das lebe 이제 ich 내가 im 육체 Glauben an 가운데 den Sohn 사는 것은 Gottes, der mich 나를 geliebt und 사랑하사 sich 나를 selbst für mich 위하여 hingegeben 자기 몸을 hat. 버리신 하나님의 아들을 믿는 믿음 안에서 사는 것이라.
여러분, 거듭난 사람에게 이제 삶의 주인은 더 이상 내가 아닙니다. Wir sind ja nun wiedergeboren und wir sind nicht mehr unser Herr, der Herr unseres Lebens. 여러분, 여기 오죽하면 이제 내가 산 것이 아니요라고까지 선언하셨습니다. Hier steht ja, jetzt lebe ich, aber nicht mehr ich selbst. 사실 그리스도인의 삶의 목적은 분명하고 단호합니다. Also unser Lebensziel ist ganz klar und ganz entschlossen. 로마서 12장에 거룩한 산 제사를 드리라고 하신 것처럼 내 자신의 모든 것을 주님께 온전히 맡기는 것이 그리스도인의 삶입니다. Und so wie es im Römer Kapitel 12 als ein heiliges, lebendiges, Gott wohlgefälliges Opfer geschrieben steht, wir sollten wirklich unser Ganzes für Gott hingeben. 주님이 나의 주인이심을 인정하고 나의 모든 것을 내어드리는 것, 그것이 하나님이 받으시는 영적 예배입니다. Und dass wir erstmal erkennen, Gott ist mein Herr, Gott ist der Herr meines Lebens und ich gebe einfach mein Ganzes hin zu ihm. Das bedeutet lebendiges, Gott wohlgefälliges Opfer. 구원 받았지만 아직도 매일 살아 꿈틀거리는 육신의 것들이 남아 있습니다. Wir sind zwar errettet, aber wir haben immer noch die sündhafte Natur, die in uns wühlt und die in uns bewegt. 그래서 우리는 주님을 만나는 그날까지 날마다 죽노라 다짐하고 결단하는 훈련을 반복해야 되는 Und 것입니다. daher, bis zu dem Tag, wo wir den Herrn wieder treffen, sollen wir jeden Tag den Entschluss fassen, ich sterbe jeden Tag. 우리가 언제 어디서든지 우리의 주인이신 하나님께 몸과 마음을 다해 거룩한 산 제사, 영적 예배를 드리는 삶을 살아야 합니다. Und egal wo wir sind, wir sollten wirklich mit unserem ganzen Herzen, mit unserem ganzen Körper für Gott leben. Und das ist ein lebendiges, heiliges und Gott wohlgefälliges Opfer. 고린도전서 6장에 보면은 우리를 값으로 사셨다라고 하셨습니다. In 1. Korinther Kapitel 6 steht ja, ihr seid teuer erkauft. 여러분, 하나님께서 얼마나 주고 사셨을까요? Ihr seid teuer erkauft, aber zu welchem Preis seid ihr erkauft? 사도행전 20장에 보면 자기 피로 사셨다고 하셨습니다. Und in Apostelgeschichte Kapitel 20 steht, Gott hat durch sein eigenes Blut euch erkauft. 여러분, 그리스도인들은 우리가 주님의 소유라는 사실을 잠시도 잊어서는 안 됩니다. Und wir dürfen niemals vergessen und wir dürfen niemals unbewusst werden, dass wir durch sein Blut erkauft sind und dass wir sein Eigentum sind. 그래서 바울 사도는 살아도 주를 위해 죽어도 주를 위해 그렇게 고백하고 사신 거예요. Und deswegen hat Apostel Paulus die ganze Zeit Bekenntnis gemacht, wenn ich lebe, so lebe ich für den Herrn, sterbe, so sterbe ich für den Herrn. 그리고 실제로 목숨까지 주님께 맡기고 그렇게 살다가 주님께로 가셨지 않습니까? Und in der Tat hat er sich wirklich sein Leben hingegeben und dann am Ende ist er zu Gott gegangen. 우리가 어떻게 하면 그런 삶을 살 수 있을까요? Aber wie können wir so ein Leben führen? 그래서 로마서 12장 2절에서는 어떻게 하면 하나님이 기뻐하시는 거룩한 산 제사로 나를 드릴 수 있을까? 구체적인 방법들을 말씀하십니다. Ab Römer Kapitel 12, Vers 2, da wird es noch detaillierter erzählt, wie können wir dann Gott wohlgefälliges Opfer werden. 2절 말씀 화면 보시고 한번 같이 읽어보겠습니다. Vers 2, wir schauen gemeinsam den Bildschirm an und lesen wir es vor. Und 너희는 passt euch 이 nicht diesem 세대를 Weltlauf 본받지 an, 말고 sondern lasst 오직 euch in 마음을 eurem 새롭게 Wesen 함으로 변화를 verwandeln 받아 durch die Erneuerung 하나님의 eures 선하시고 Sinnes, damit ihr 기뻐하시고 prüfen könnt, 온전하신 was der 뜻이 gute, 무엇인지 wohlgefällige und 분별하도록 vollkommene Wille Gottes ist. 여러분, 하나님의 뜻을 바르게 분별하는 것이 반드시 필요합니다. Also wir brauchen diese Urteilsvermögen, was ist der Wille Gottes. 그런데 여기 동시에 마음을 새롭게 함으로 변화를 받으라고 하셨고 또 이 세대를 본받지 말라고도 하셨습니다. Aber hier gleichzeitig steht es geschrieben, durch die Erneuerung unseres Sinnes müssen wir verwandelt werden und wir dürfen uns gar nicht diesem Weltlauf anpassen. 자, 하나님이 받으시는 삶을 살기 위해서는 우리는 이 세대를 본받지 않는 자세가 필요합니다. Wenn wir wirklich ein Leben leben möchten, welches von Gott angenommen wird, dann müssten wir oder dürfen wir gar nicht diesem Weltlauf anpassen. 세상을 따라가는 것이 아니라 세상으로부터 적극적으로 구별되는 것이 필요합니다. Wir dürfen nicht diesem Weltlauf anpassen, sondern wir sollten eher dagegen sein. 세상을 추구하며 사는 것이 아니라 더 나은 것, 위의 것을 바라볼 때 주님이 기뻐하시는 삶을 살 수 있습니다. Und wir dürfen nicht zu sehr nach den weltlichen Dingen suchen und sehnen, sondern wir sollten eher nach oben schauen und himmlische Sachen betrachten. 또 우리가 위의 것을 바라보고 주님께 소망을 둘 때 나의 삶이 새롭게 변화될 수 있습니다. Und wenn wir himmlische Sachen betrachten, dann könnte unser Leben auch dadurch verändert werden. 여기 새롭게 함으로 변화를 받아 수동태로 표현되어 있습니다. Hier steht ja auch durch die Erneuerung eures Sinnes.
나의 의지만 가지고 되는 것이 아니라 성령의 도우심이 반드시 있어야 된다는 것입니다. Und Erneuerung bedeutet, ich kann nicht selbst mich erneuern, sondern ich bin mit der Hilfe des Heiligen Geistes erneuert. 성령의 능력으로 이 마음이 변화되는 과정이 있어야 하나님이 기뻐하시는 제사를 드릴 수 있습니다. Und nur der Heilige Geist, nur wenn er uns hilft, dann werden wir erneuert, dann sind wir ein Gott wohlgefälliges Opfer. 나의 뜻과 열심이 아닌 여기 말씀처럼 하나님의 선하시고 기뻐하시고 온전하신 뜻대로 살아갈 수 있습니다. Und nicht mein Wille, nicht meine Freude, sondern das, was für Gott gut ist, das, was für Gott wohlgefällig ist. 여러분 우리가 정말로 하나님의 기뻐하시고 온전하신 선하시고 기뻐하시고 온전하신 뜻대로 살아간다면 그 모습이 하나님 앞에 얼마나 귀한 모습이 될까요? Wenn wir wirklich nach dem guten, wohlgefälligen und vollkommenen Willen Gottes leben können, dann wie sehr würde Gott sich freuen. 그러기 위해서는 가장 먼저 이 세대를 본받지 말아야 합니다. Und dazu, also dieser erste Schritt, was wir erledigen müssen, ist, dass wir uns nicht diesem Weltlauf anpassen. 우리 로마서 15장 16절입니다. Und wir gehen mal zu Römer Kapitel 15, Vers 16. Dass ich ein Diener Jesu Christi für die Heiden sein soll, der priesterlich dient am Evangelium Gottes, damit das Opfer der Heiden wohl annehmbar werde, geheiligt durch den Heiligen Geist. 우리 로마서 12장에서 자신을 거룩한 산 제사로 드린 그리스도인들을 이제 하나님께서 복음의 제사장 직무까지 맡기십니다. Und hier im Kapitel 12 sehen wir, wenn man wirklich sich selbst als ein lebendiges, heiliges Opfer dargebracht hat, sie werden ja auch für das Werk des Evangeliums arbeiten. 그러니까 이제 다른 사람을 하나님께 드리는 일을 맡기시는 거예요. Das heißt, sie haben nun die Aufgaben, andere Menschen als Opfer zu Gott zu bringen. 자, 제사장은 깨끗한 제물을 하나님께 바쳐야 합니다. Und ein Priester, der hat sich dazu verpflichtet, ein heiliges und ein reines Opfer zu Gott zu bringen. 그러니까 이방인을 제물로 바친다는 것은 아직 죄의 용서를 알지 못한 이방인들에게 복음을 전해서 구원받게 한다는 의미입니다. Deswegen hier, also die Heiden als ein wohlannehmbares Opfer zu bringen, das bedeutet, dass die Heiden, die von dem Evangelium noch nie was gehört haben, dass wir ihnen das Evangelium erzählen. 이렇게 바울은 자신을 하나님이 기뻐하시는 거룩한 산 제사로 드렸을 뿐만 아니라 아직 하나님을 알지 못하는 이방인들을 제물로 드리는 복음의 제사장의 직무도 충성되이 감당했습니다. Also der Apostel Paulus, er hat sich nicht nur sich selbst hingegeben als ein lebendiges, Gott wohlgefälliges Opfer, sondern er hat proaktiv die Aufgaben erledigt, dass er den Heiden das Evangelium verkündet hat und so die Heiden als ein wohlannehmbares Opfer zu Gott gebracht hat. 하나님 보시기에 다른 영혼을 전도하는 것보다 더 중요한 이유는 없습니다. In Gottes Augen gibt es kein wertvolleres Werk, als verlorene Seele zu missionieren. 어떻게 하면 저 사람을 하나님께 제물로 드릴 수 있을까? 어떻게 하면 저 이방인을 하나님께로 인도할 수 있을까? 그것을 고민하는 것이 우리 삶의 목적입니다. Unser ganzer Gedanke sollte sich ja darauf fokussieren, wie kann ich diese nicht wiedergeborenen Menschen zu Gott führen? Wie kann ich diese Heidenvölker zu Gott als ein lebendiges Opfer geben? 저와 여러분은 성경 속 믿음의 인물들과 동일한 전도자라는 직무를 받았습니다. Wir sind ja gleich so wie Glaubenshelden in der Bibel. Wir haben die gleiche Rolle übernommen als königliches Priester. 우리가 점점 더 하나님께 좀 시선을 고정하고 하나님의 음성을 듣고 하나님이 가라고 하시는 곳으로 가야 합니다. Deswegen lass uns unser Blick mehr fokussieren auf Gott und lass uns mehr auf die Stimme Gottes hören. Lass uns dahin gehen, wo Gott uns hinschicken möchte. 우리 마지막으로 시편 71편 한번 넘겨보겠습니다. Wir gehen zu dem letzten Bibelvers, Psalm, Kapitel 71, 71절 18절 같이 한번 읽어보겠습니다. Vers 18. Lass uns gemeinsam lesen. Und auch wenn 하나님이여, ich alt 내가 werde, 늙어 wenn mein 백수가 Haar 될 때에도 ergraut, 나를 verlass mich 버리지 nicht, oh 마시며 Gott, bis ich 내가 deinen 주의 Arm 힘을 verkündige, 후대에 전하고 dem künftigen 주의 능을 Geschlecht deine Macht 장래 an 모든 alle, 사람에게 전하기까지 die noch kommen sollen. 나를 버리지 마소서. 다윗은 죽기까지 하나님의 말씀을 전하기를 바랬습니다. Der David, er wollte wirklich bis zu dem Tag, wo er stirbt, das Wort Gottes verkündigen. 한 나라의 왕인데 왕이 가진 소원이 다른 사람에게 하나님의 능력을 전하는 것이었습니다. Und David, er war ja ein König eines Landes und sein Wunsch war, dass er das Evangelium an alle seine Völker verkündet. 솔로몬은 말년에 전도자라는 직분을 잃어버렸지만 다윗은 죽을 때까지 하나님 말씀을 전하는
전도자의 직분을 붙잡은 것입니다. Salomo zum Beispiel, er hat am Ende seines Lebens vergessen, dass er ein Prediger, ein Evangelist ist. Aber der David, er hat bis zum Ende, bis zu seinem Tod an seine Rolle festgehalten als ein Evangelist. 이 둘의 끝은 너무나 다르지 Und 않습니까? deswegen ihre Ende, sie sind so verschieden. 자, 다윗처럼 우리도 동일한 소명을 받았습니다. Und wir haben, so wie David, die gleiche Berufung bekommen. 우리도 끝까지 주님의 책임을 다할 때 다윗처럼 하나님 마음에 합한 그리스도인이 될 수 있을 것입니다. Und deswegen sollten wir bis zum Ende dafür verantwortlich leben, sodass wir wie David nach dem Herzen Gottes leben können.